Okay, ich muss wieder meine Mails checken. Boah, ich hab da keinen Bock drauf jeden Tag. Drecksscheiß. Gut, gucken wir mal, was haben wir da? Penisvergrößerung. War so klar! Gut, schon wieder wie gestern. Penisvergrößerung. Immer wieder krieg ich die gleichen Mails. Warum eigentlich? Was ist das? Kredit ohne Schufa. Ich hab schon wieder acht Milliarden geerbt wie gestern. Ach, was ist das? Mach mal bitte eine Wreckingball-Parodie. Du, das geht mir so auf meine übermäßig großen Eier. Pss, groß. Was? Ha, was denn für Eier? Woman, suchst du Stress oder was? Sonst verprügelst du mich mit deinen Eiern oder was? Woman, ist das dein fucking Ernst? Sooo klein sind die. Okay, pass auf. Ich hab eine große Wreckingball. Die ganze Frau, wo der bin ich. Schönefalt in meinem 씩 sind eigentlich. Warum siehst du's nicht? Leser-Konio wie Woh-ein! Woh-ein! Let's not the top! Ich fügend aus dem Schlatscher-Dach aus der Haare! Sie hangen zusammen. Ja, wie das geht! Sei es für ein sehr heißer großer Köln Du weißt, nein, stehst du drauf Sag nicht, sie sind klein und fertig Halt das mich, würdest du sie suchen müssen? Das tut doch so weh, wusstest du es mir Lass in meiner Hose zu suchen Du hast auch eine große Regenwalt Du haste vorwurter ben ich Können wir Kuhl, die beides nacken seigen mich Lass du siehst, lustest dulie�� Von dieser verdrexte Ruhe Du haste vorwurter ben ich Können wir Kuhl, die beides nacken seigen mich Lass du siehst, lustest duune welt Ries als Radiofilm Wo wird Wer soll der Tag? Ich wollte die Erde Krieg sehen Zwei Kanone Kuchen flügt geladen Du wirst euch mit wie groß sie sind Zwiebeln heute deine Wissen Ich wollte die Erde Krieg sehen Zwei Kanone Kuchen flügt geladen Du wirst euch mit wie groß sie sind Sag dich nicht hätte du Keine Worte Das tut doch sehr weh Ich habe große Rechenwalt Die ganze Form von der Liste Ich bin nicht Schöne Freude bei den Süßen Sein Gericht Waren siehst du Ich Wär Ich habe Und sie nimmt den Leute von Wunder Und sie trägt den Elektronen Röhren, schießt es nicht, schrieb der Gräu, wie Wohin Deine Eier sind groß. Wirklich? Ja. Ja, ich hab die größten Eier der Welt. Sind die groß. Ja, ja, ja. Oh mein Gott, das hat so wehgetan. Du musst sie pflegen. Öffne meine Hose. Nehmen sie in den Mund. Nehmen sie in den Mund. Nehmen sie in den Mund. Los. Ich will das nicht. Abonni Cookie Breed, wenn ihr mehr Parodien sehen wollt. Und dann würde ich sagen, klickt hier irgendwo auf den Screen, da kommt ihr zur letzten Parodie. Hier und dann gehst du noch eins zu sagen und zwar Tschau. Bis zum fucking nächsten Mal. Nehmen sie in den Mund.